Glück auf und Howdy aus Austin in Texas. Ja, es ist Halloween und die Straße eskaliert. Wir sind hier bei den Nachbarn und diese Dame hier hat tatsächlich eine Margarita-Maschine hingestellt. Da gibt es Frozen Margaritas für die Straße. Dementsprechend ist die Stimmung. Und wenn ihr euch fragt, was dieses Kostüm sein soll, ich bin Prince Charming von Kalifornien. Mit Kleid. Und wenn ihr noch mehr von den verrückten Typen sehen wollt, ich schwenk mal die Kamera.